Willkommen zu einem weiteren Video von Heretics Blog. Diesmal mit keinem Tutorial, sondern mit einem Unboxing. Vielleicht vorweg, ja, es gab jetzt eine Zeit lang keine Videos von mir. Das lag daran, ich bin umgezogen und hatte kein Internet und so weiter und so fort. Aber heute machen wir weiter mit einem Unboxing der Razer Black Widow Ultimate, und zwar die neue 2014er Version. Ich habe jetzt noch nie, doch einmal das S3 hatte ich mal ausgepackt, aber ansonsten gucke ich mir solche Videos eigentlich auch nicht an, deswegen verzeiht mir, wenn ich da irgendwas vergesse, was man normalerweise erwähnen sollte. Aber wir machen jetzt einfach mal ein Unboxing und packen das Ding aus. So, ist ziemlich gut verpackt. Überall sind hier Klebestreifen. So, reißen wir das Ding mal aus. So. Und da haben wir auch schon das gute Stück. Und nur gucken, dass ich euch nicht zu sehr im Wege bin. Also hier einmal die Rechnung. 139 € hat das Ding gekostet. Ja, da will ich aber auch ein bisschen was für. Machen wir das mal weg alles. Also auf jeden Fall sehr gut verpackt schon mal. Dass da nichts passieren kann. Ich mach mal den Karton weg. So. Das ist also dann die Black Widow Ultimate 2014er Version. Hier kann man schon mal testen, und ich muss sagen, viele beschweren sich ja wegen den lauten Tasten, aber ich bin jetzt positiv überrascht. Also ich hätte mir das jetzt lauter vorgestellt von dem ganzen Gehate und Geweine um die Lautstärke, aber gibt ja auch noch in der Stealth Edition, von dem her. Hier sieht man noch mal schön, das sind die All New Razer Mechanical Switches, also die haben diese Buttons da selbst entwickelt. Ja, mal gucken, ob das was bringt oder ob das nachher einfach nur eine billige China-Imitation ist, um für Razer dann noch ein bisschen Geld zu sparen. Die nehmen nämlich jetzt nicht mehr eben diese Cherry Picker oder Cherry Buttons. So, dann probieren wir das mal hier vorsichtig aufzumachen. Ist ja immer verpackt wie so eine Bombe, ich sag's euch. Ich will auch nicht zu viel kaputt machen. So. Ach, hier nochmal von hinten vielleicht, genau. Ja, hier sieht man den Unterschied. Ich weiß nicht, ob man das jetzt hier auf der GoPro sieht. Also der Druckpunkt ist hier bei diesen neuen Switches bei 1,9 mm und bei den normalen Switches bei 2,2 mm. Also geht ein bisschen früher los, der Anschlag. Dann Actuation versus Reset Point. Ja, ich vermute mal, das ist, wie lange das braucht, bis er wieder in Ausgangsstellung ist. Der Button hier bei den neuen 0,4. Ne, das ist wahrscheinlich der Weg oder so. Ich habe keine Ahnung. 0,4 mm gegen 0,7 auf jeden Fall. Und ja, Lifespan 60 Millionen Mal drücken und die anderen wohl nur 20 Millionen Mal. Aber ob das nun was bringt, kein Plan. Ich vermute, dass es einfach nur ein bisschen, dass Razer da die Buttons billiger herstellen kann und in Eigenregie vor allen Dingen. So, hier und hier steht nichts mehr Interessantes. Also das ist das gute Ding. Kann man hier alles rausholen. Erstmal dieser kleine Kasten hier. Aber ich glaube, da ist nichts drin. Ne, da ist einfach nur ein Platzhalter. Jetzt holen wir das Ding mal raus hier. Also mal wieder mehr verpackt, aber es ist gut verpackt. Aber trotzdem, ich mag diese unendlichen Verpackungen nicht so. Aha, hier ist also dann wohl das Kabel drin.
kann jetzt natürlich kein Vergleich ziehen zu der alten Black Widow, aber da könnt ihr euch ja mal ein anderes Unboxing angucken. Hier ist nochmal ein Haufen Zeug drin. Anderes Unboxing angucken und dann vergleichen. Ja, aber allgemein ist hier erstmal, das kennt man ja, das hatte ich auch bei der. Ich habe übrigens auch die Naga. Ne, kann ich nicht zeigen. Also hier sind, was ist das? Congratulations, Dankeschön, also Beglückwünschungen für den Kauf dieses Produkts. Er hat mich auch einen Haufen Geld gekostet. Informationsguide und hier nochmal die Razer Aufkleber und Quick Start Guide haben wir hier noch. Ja. Brauchen wir alles nicht. Quick Start für eine Tastatur, das Ding wird angeschlossen. So, genau, zum Thema anschließen. Viele auf Amazon beschweren sich ja, dass man da einmalig sich muss, um den vollen Funktionsumfang, sprich diese Zusatzbuttons hier zu programmieren und überhaupt alle Tasten kann man ja programmieren. Dazu muss man sich bei Razer anmelden und ein Konto anlegen. Ja, und dann wird das Ganze über die Razer Software kann man auch in der Cloud speichern. Viele beschweren sich da, ja, für eine Tastatur muss man sich irgendwo anmelden und so weiter, aber ich denke mir, für welchen Scheiß muss man sich heutzutage anmelden? Also warum man nicht für eine Tastatur? Ich habe, wie gesagt, auch die Razer Naga, eine Maus, habe da die Software ja auch schon in Betrieb und ich kann nur sagen, das ist top. Ich gehe zu einem Kumpel, der hat auch dieselbe Maus wie ich, stelle mein Profil ein und wenn ich bei dem dann mal Battlefield zocken will, dann habe ich da instant mein Mausprofil, ne, bei ihm zu Hause. Gut, braucht man natürlich nicht unbedingt, ne, aber wie gesagt, warum darüber aufregen, man muss sich ja überall anmelden und immer. Also Plastikverdeckung weg und hier ist das gute Stück. Hier können wir vielleicht noch kurz zeigen, was da so an Kabelsalat dran ist, weil das ist schon einiges an Kabel. Also mal aufmachen. Ja, jetzt mal ein bisschen schneller hier, dass das Video nicht so lange wird. Also wir haben hier einen Haufen Kabel. Zwei Klinke-Stecker und zwei USB-Stecker, ja, ich vermute, das ist natürlich für die Weiterleitung für, Moment, das muss hier irgendwo an der Seite hier, an der Seite USB einmal und Mikro und Kopfhörer, ist ein bisschen blöd, das übrigens finde ich das einzig wirklich doofe und erwähnenswerte auch an dieser Tastatur. Dass das hier auf der rechten Seite ist, ne? Da habe ich meine Maus liegen. Ich meine, ja, das ist nicht so der Wahnsinn. Also und dann hier die Tasten, klar, wenn man draufhaut, hört man das Ding schon, aber dieses Klicken an sich, macht man die Musik aus, aber ich glaube nicht, dass man das hört. So, ich glaube aber nicht, dass man das arg hört, weil also das ist dieses pure Klicken, ne? Jetzt ich drück nicht ganz durch. Und wenn ich ganz durchdrücke, halt drauf haue. Ja, ich meine, das macht jede andere Tastatur. Ich drück mal meine G15, vielleicht hört man das ja. Ja, okay, ist schon ein bisschen lauter wie meine G15, aber ja, mir macht das nichts. Ich finde das nicht schlecht. Also und hier haben wir dann diesen etwas matten Look. Ne? Ich glaube die erste Black Widow war in so einem Klavierlack, das haben sie ja dann bei der 2013er Version auch geändert. Und hier so einen schönen matten Lack. Dann was auch viele haben oder ja, mehr oder weniger beschweren oder zumindest mal erwähnen, ist die Font oder der Font oder das Font. Also das Aussehen der Buchstaben hier überall, ja, das finden viele gewöhnungsbedürftig.
Das habe ich mich auch gefragt, ob ich das wohl so finden werde, weil man es auf den Fotos nicht so gut sieht. Aber ich muss ehrlich sagen, ich meine, ja, ein W, ein E, ja, das R, okay, das R, das könnte man als kleines R auslegen, ja. Aber ansonsten ein F ist ein F, ne? Und ein H sieht aus wie ein H. Also von dem her, ja, sieht einfach nur anders aus, ist mal was, ja, was Neues, ne? So, aber genug des Lobens. Die ist auch ordentlich schwer, merke ich gerade. Also viel schwerer als meine G15, obwohl die von der Maße her größer ist. Da oben noch so ein Display und so weiter. Aber ja, jetzt schließen wir das Ding mal an. Mal gucken, ob ich da noch ein kurzes Video mache, wie das aussieht hier mit dem Leuchten. Aber eigentlich sieht das aus wie immer. Also da könnt ihr euch mal ein anderes Video notfalls dann angucken. Ja, aber ansonsten war es das mit diesem Unpacking, Unboxing, wie auch immer. Ich hoffe, euch hat es gefallen. War wie gesagt mein zweites Unboxing. Ja. Wäre interessant, wenn ihr mal Kommentare hinterlasst, wie euch das gefallen hat, was ich besser machen könnte. Ja, damit ich da ein bisschen dazu lerne. Okay, dann bis zum nächsten Mal.